Psalm 120. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel. Zu Jahwe rief ich in meiner Not, und er antwortete mir: Jahwe, rette mich vor diesen Lügnern, vor den falschen Zungen. Was soll Gott dir tun, was alles dir antun, du falsche Zunge? Scharfe Pfeile eines Kriegers, die wie glühende Holzkohlen sind? Weh mir, daß ich Gast in Meschech war, daß ich in Kedars Zelten wohnte. Viel zu lange lebte ich bei denen, die den Frieden hassen. Ich will Frieden, so rede ich auch, doch sie sind für den Krieg. Psalm 121. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel. Ich blicke hinauf zu den Bergen. Woher kann ich Hilfe erwarten? Meine Hilfe kommt von Jahwe, dem Schöpfer von Himmel und Erde. Er wird nicht zulassen, dass du fällst. Er gibt immer auf dich Acht. Nein, der Beschützer Israels schläft und schlummert nicht. Jahwe ist dein Beschützer, Jahwe ist dein Schatten an deiner Seite. Am Tag darf dir die Sonne nicht schaden, noch der Mond in der Nacht. Jahwe wird dich vor allem Bösen behüten und dein Leben bewahren. Jahwe wird dich behüten, wenn du fortgehst und wenn du wiederkommst, von jetzt an und für immer. Psalm 122. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel von David. Ich freute mich, als man mir sagte: Zum Haus Jahwes wollen wir gehen. Unsere Füße standen dann in deinen Toren, Jerusalem. Jerusalem, du bist gebaut als eine fest in sich geschlossene Stadt. Zu dir ziehen die Stämme hinauf, die Stämme Jahwes. Ein Zeugnis für Israel ist es, den Namen Jahwes zu preisen. In Jerusalem stehen Gerichtssitze bereit, Sitze für das Königshaus Davids. Erbittet Frieden für Jerusalem. Ruhe mögen finden, die dich lieben. Frieden wohne in deinen Mauern, in deinen Häusern Geborgenheit. Wegen meiner Brüder und Freunde will ich sagen: Frieden sei mit dir. Wegen des Hauses Jahwes, unseres Gottes, will ich dein Bestes suchen. Psalm 123. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel. Ich richte meinen Blick hinauf zu dir, zum Himmel hoch, wo du thronst. Ja, wie die Augen von Dienern auf die Hand ihres Herrn, die Augen der Magd auf die der Gebieterin blicken, so richten sich unsere Augen auf Jahwe, unseren Gott, bis er uns seine Gnade zeigt. Sei uns gnädig, Jahwe, sei uns gnädig, denn Verachtung hatten wir genug. Wir haben das Gespött dieser Sorglosen satt und die Verachtung der Stolzen. Psalm 124. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel von David.
wäre Jahwe nicht bei uns gewesen, so soll Israel sagen. Wäre Jahwe nicht bei uns gewesen, als Menschen gegen uns standen, dann hätten sie uns wutentbrannt lebendig verschlungen. Dann hätten uns die Fluten fortgeschwemmt, ein Wildbach uns überströmt, unser Leben wäre fortgerissen durch das tobende Wasser. Gelobt sei Jahwe, der uns nicht ihren Zähnen als Beute überließ. Wie ein Vogel aus dem Netz des Fängers sind wir entkommen. Das Netz ist zerrissen und wir sind frei. Unsere Hilfe kommt von Jahwe, der Himmel und Erde gemacht hat. Psalm 125. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel. Wer auf Jahwe vertraut, steht fest wie der Zionsberg, der niemals wankt und immer bleibt. Berge umgeben Jerusalem. So umgibt Jahwe sein Volk, von jetzt an und für immer. Denn die Herrschaft der Gottlosigkeit wird nicht mehr auf dem Besitztum der Gerechten lasten, damit nicht auch sie anfangen, Unrecht zu tun. Tu bitte Gutes, Jahwe, an den Guten und an denen, die wirklich aufrichtig sind. Doch alle, die auf eigenen, krummen Wegen gehen, lasse Jahwe mit den Bösen verschwinden. Frieden über Israel! Kapitel 26 Vers 1 Wie Schnee zum Sommer und Regen zur Ernte. Passt Ehre zum Dummkopf. Vers 2 Wie ein flatternder Spatz, eine Schwalbe im Flug, so ist ein unverdienter Fluch. Er trifft nicht ein. Vers 3 Eine Peitsche fürs Pferd, ein Zaum für den Esel und ein Stock auf den Rücken des Toren. Vers 4 bis 5 Gib dem Toren keine Antwort, die seiner Dummheit entspricht, sonst wirst du ihm gleich. Gib dem Dummkopf eine Antwort, die seine Torheit verdient, sonst hält er sich für klug. Vers 6 Wer Botschaft durch einen Dummkopf schickt, hackt sich selbst die Füße ab und muss Gewalttat schlucken. Vers 7 Schlaff hängen die Beine des Lahmen und ein Weisheitsspruch im Mund des Dummen. Vers 8 Wer einem Dummen Ehre erweist, verschnürt einen Stein in der Schleuder. Vers 9 Wie ein Dornzweig in der Hand des Betrunkenen ist ein Weisheitsspruch im Mund des Dummen. Vers 10 Wie ein Bogenschütze, der auf jeden schießt, ist einer, der Narren und Strolche einstellt. Vers 11 Wie ein Hund zu seinem Erbrochenen umkehrt, ist ein Narr, der seinen Unsinn wiederholt. Vers 12
Kennst du einen, der sich selbst für weise hält? Für einen Dummen ist mehr Hoffnung als für ihn. Vers 13. Der Faule sagt, draußen läuft ein Löwe herum, ein Junglöwe mitten auf dem Platz. Vers 14. Die Tür dreht sich in der Angel und der Faule im Bett. Vers 15. Greift der Faule mit der Hand in die Schüssel, ist ihm die Mühe zu groß. Er bringt sie nicht zurück in den Mund. Vers 16. Ein Faulpelz hält sich für klüger als 7 Sachverständige. Vers 17. Wer sich in Streit mischt, der ihn nichts angeht, der packt einen streunenden Hund bei den Ohren. Vers 18 bis 19. Wie ein Irrer, der mit Brandpfeilen schießt und mit tödlichen Waffen hantiert, ist ein Mann, der seinen Nächsten betrügt und dann sagt, es war nur ein Scherz. Vers 20. Wo kein Holz mehr ist, geht das Feuer aus. Ist der Verleumder fort, legt sich der Streit. Vers 21. Wie Kohlen die Glut und wie Holz das Feuer. So schürt ein zänkischer Mann den Streit. Vers 22. Die Worte des Verleumders werden gierig geschluckt und dringen sehr tief ein. Vers 23. Wie Silberglasur auf Tongeschirr sind glatte Lippen und ein böses Herz. Vers 24 bis 25. Ein gehässiger Mensch verstellt seine Worte, doch im Inneren ist er falsch. Trau seinen schönen Worten nicht, denn 7 Teufeleien hat er im Sinn. Vers 26. Mag Hass sich hinter Verstellung verbergen, in der Versammlung wird seine Bosheit durchschaut. Vers 27. Wer anderen eine Grube gräbt, fällt selbst hinein. Wer einen Stein hochwälzt, auf den rollt er zurück. Vers 28. Eine falsche Zunge hasst ihre Opfer und ein glatter Mund verursacht den Sturz. Vers